An einer Tibet-Kundgebung haben am letzten Dienstag, dem 10. März, mehrere tausend Menschen teilgenommen, trotz Nässe und Kälte. Auf dem Berner Bundeshausplatz bekunden Tibeter und Schweizer ihre Solidarität mit Tibet und gedenkten dem tibetischen Volksaufstand vor 50 Jahren. Punkt 16 Uhr klingelten unzählige Wecker und läuteten so eine Petition an die chinesische Regierung ein. Mehrere Schweizer Parlamentarier unterzeichnen die Petition auf einem überdimensionalen Unterschriftenbogen als erste. In der Petition wird gefordert, dass die chinesische Regierung die Menschenrechte in Tibet einhält, ausländischen Journalisten die Einreise gestattet und dass China einen konstruktiven Beitrag zur Lösung der Tibet-Frage leistet. Einige Parlamentarier sprachen an der Veranstaltung, so etwa der Zürcher SP-Nationalrat Mario Fehr, der es als eine Schande bezeichnete, dass der Bundesrat die Tibet-Frage beim Besuch des chinesischen Ministerpräsidenten Wen Xiaobao vor ein paar Wochen nicht zur Sprache gebracht hat. Mario Fehr fordert die chinesische Regierung zum sofortigen Handeln auf. Und die Unterdrückung muss endlich zu Ende sein. Es braucht einen echten Dialog zwischen der chinesischen Regierung und der tibetischen Exilregierung. Und es muss das Ziel sein, dass es eine friedliche Lösung gibt. Tibeter sind dazu bereit und Chinesen müssen sich jetzt endlich bewegen. Der Walliser SVP-Nationalrat Oskar Freisinger fühlt sich als Schweizer zur Solidarität mit dem Bergvolk der Tibeter verpflichtet und spricht seine Betroffenheit über die Situation im Tibet aus. Da ist ein richtiges Kulturgenozid, wird da praktiziert und da müssen wir doch etwas unternehmen. Ich bin immer für die Souveränität und die Freiheit von der Schweizer eingetreten, euer Bergvolk. Und das ist für mich völlig normal, dass man das euch für die Tibeter macht, wo euer unabhängiges und freies Bergvolk sollen sein wie wir. Dass während der Session eine Kundgebung auf dem Bundesplatz bewilligt wird, ist eine Ausnahme. Stadtpräsident Czepat sagte, die tibetische Gemeinschaft in der Schweiz sei hierzulande stark verankert und die Ereignisse beim Besuch des chinesischen Ministerpräsidenten, als friedlich protestierende Tibeter verhaftet wurden, habe nicht nur Freude ausgelöst, dies sei aber nicht ausschlaggebend gewesen. Die tibetische Gemeinschaft in der Schweiz sei hierzulande stark verankert und die Ereignisse beim Besuch des chinesischen Ministerpräsidenten, als friedlich protestierende Tibeter verhaftet wurden, habe nicht nur Freude ausgelöst, dies sei aber nicht ausschlaggebend gewesen. Die Verhaftungen wurden als unverhältnismäßig kritisiert. Daniel Graf, Mediensprecher von Amnesty International, bezeichnete den Vorfall als peinlich für die Schweiz. Die Verhaftungen gestern auf dem Bundesplatz waren schlicht unverhältnismäßig und ich denke für die Schweiz sehr peinlich. Es ist symbolhaft, dass der chinesische Ministerpräsident in der Schweiz abseits der Öffentlichkeit auftritt. Ein leerer Bundesplatz ist sicher kein Zeichen für eine demokratische Kultur und ich denke, in diesem Sinn hat sich die Schweiz der chinesischen Politik angenähert. Der Mediensprecher von Amnesty International bezeichnet das Verhalten umso dramatischer, da sich die Menschenrechtssituation in China nicht verbessert hat, sondern das Gegenteil sei der Fall. Beispielsweise wurde vor 2 Wochen die Website von Amnesty International in China gesperrt und das Blockieren von Webseiten von kritischen Organisationen ist meistens ein Zeichen dafür, dass weitere Repressionswellen stattfinden können. Die Polizeiaktionen im Zusammenhang mit Premier Wen Xiaobaos Besuch am diesjährigen WEF stießen auf heftige Proteste. Gewaltlos protestierende Tibeterinnen und Tibeter wurden wie Kriminelle verhaftet und brutal abgeführt. Außerdem durfte die Tibet-Fahne nicht gezeigt werden. Dies ging so weit, dass angeblich private Ladenbesitzer die Tibet-Fahne aus ihrem Schaufenster entfernen mussten. Diese Geschehnisse lassen aufhorchen. Ließen sich die Schweizer Behörden von den Chinesen unter Druck setzen? Nach dem weiteren Free Tibet Song von der Jungshen Lama folgt der Beitrag mit dem Vizepräsident vom Verein Tibeter Jugend Europa.
Am vergangenen Dienstag, am 10. März, hat sich der Volksaufstand der Tibeter zum 50. Mal gejährt. Der Jahrestag war letztes Jahr Anlass für wochenlange Unruhen mit mehreren Toten. Die Exil-Tibeter fordern von Peking nach wie vor die Öffnung Tibets und ein ernsthaftes Angebot zur Lösung der Tibet-Frage. Rizin Gyaltag ist Vizepräsident des Vereins Tibeter Jugend in Europa. Radio Sound of Hope hat sich mit Rizin in einem Restaurant in Zürich getroffen. Vor sich liegen hat er einige Zeitungen, die über die Tibet-Kundgebung und den Jahrestag berichten. Die Berichterstattung in den Schweizer Medien sei für ihn ernüchternd. Ja, die Berichterstattungen über unsere Kundgebung sind eigentlich alle sehr neutral geschrieben, also es wird nichts Spezielles aufgeworfen, mehr die Artikel zur Thematik des Aufstandes, des Jubiläums 50 Jahre für Volksaufstand, die sind zum Teil, wie soll ich sagen, ernüchternd, weil einem wirklich dann immer wieder die Realität vor Augen gehalten wird, dass wir in dem Sinne mit China einen übermächtigen Gegner haben. Rizin weist darauf hin, dass es schwierig ist, Kenntnisse über die Situation in Tibet zu erhalten. Die vorhandenen Informationen würden jedoch klar darauf hindeuten, dass im Tibet noch immer Kriegszustand herrscht. Es gibt ein massives Angebot an Sicherheitskräften und Militär, und die politischen Kampagnen laufen in ganz Tibet. Es gibt immer wieder Verhaftungen, und wir wissen aus Erfahrung, dass es bei Verhören oft zu schwerer Folter kommt, so Rizin Gyaltag zur aktuellen Situation im Tibet. Um die Bilanz von 60 Jahren Besatzung durch das chinesische Regime zu veranschaulichen, nennt er einige Zahlen und zeigt am Beispiel seiner Großmutter, wie unschuldige Bürger verfolgt werden. Tibet hat eine Bevölkerung von 6 Millionen, davon ist 1/6, also 1 Million Tibeter haben ihr Leben verloren im Verlauf der letzten 50 Jahre. Und über 6.000 Klöster sind zerstört worden. Klöster in dem Sinne sind für uns sehr wichtig, vor allem nicht nur wegen der Religion, sondern allgemein wegen dem Bildungswesen in Tibet. Vielleicht ein persönliches Beispiel. Meine Großmutter zum Beispiel wurde 10 Jahre ins Gefängnis gesteckt, weil man einfach behauptet hat, sie sei eine imperialistische westliche Spionin. Also die Leute werden willkürlich einfach ins Gefängnis gesteckt. Und von diesen 10 Jahren musste sie sogar 2 Jahre in Einzelhaft verbringen. Der Grund war aber eigentlich, eben, wie gesagt, sie war Tibeterin und sie hatte Bücher des Dalai Lamas zu Hause. So kann man